Zunächst möchte ich einmal erläutern, warum es überhaupt das Kükentöten gibt. Es ist so, dass wir heute mit zwei verschiedenen Rassen im Geflügelsektor arbeiten. Das heißt, es gibt einmal die Mastrassen und die Legerassen. Bei den Mastrassen werden die männlichen und die weiblichen Tiere gemästet und später das Fleisch konsumiert. Diese Tiere setzen sehr schnell sehr viel Fleisch an und verbrauchen entsprechend verhältnismäßig wenig Futter. Bei den Legerassen ist es so, dass das sehr viel agilere und schlankere Tiere sind und die weiblichen eben auf eine besonders hohe Legeleistung gezüchtet werden. Hier zeigt sich auch direkt die Problematik, denn diese weiblichen Tiere haben natürlich auch Brüder. Und die Brüder, also die männlichen Legehennentiere, sind eben sehr schlank, setzen nicht sehr viel Fleisch an und können so auch mit einem klassischen Masthähnchen nicht mithalten. Sie legen aber eben auch keine Eier und entsprechend ist die Reaktion heute aus der Branche darauf, dass diese Tiere am ersten Tag nach dem Schlupf getötet werden. Sie werden also als unwirtschaftlich definiert. In Zahlen bedeutet das, dass wir heute in Europa ungefähr 330 Millionen männliche Eintagsküken jährlich töten. Für Deutschland sind es ungefähr 45 Millionen männliche Eintagsküken. Diese Problematik ist schon sehr lange in der Gesellschaft und auch in der Politik bekannt und der Wunsch, es zu beenden, wird immer lauter. Es ist so, dass wir schon seit 10 Jahren ungefähr Förderungen in der Regierung haben, die nach Alternativen suchen und entsprechend Forschung beauftragt hat. Dieser Weg und Prozess, das Kükentöten zu beenden, ist mittlerweile so weit, dass wir ein Gesetz vorliegen haben. Das heißt, zum 1. Januar 2022 ist das Kükentöten in Deutschland verboten. Deutsche Brütereien dürfen also keine Küken mehr ab diesem Datum töten. Auch im europäischen Ausland hat natürlich dieses Gesetz einen Effekt. Wir sehen also, dass zum Beispiel in Frankreich jetzt ein Gesetzentwurf vorliegt, dass wir also hier auch zeitnah mit dem Verbot des Kükentötens rechnen können. Zusätzlich in Ländern wie zum Beispiel in den Niederlanden, die sehr stark exportieren im Eierbereich, sehen wir, dass auch hier die Lieferkettenstrukturen angepasst werden und zunehmend auf das Kükentöten verzichtet wird. Es ist also ein Thema, das ganz Europa beschäftigt und was eben auch dafür sorgt, dass sich die Mengen an Eiern ohne Kükentöten im Supermarkt stetig erhöhen. Natürlich ist auch der Lebensmitteleinzelhandel hier nicht unbeteiligt. Schon vor dem finalen Gesetz gab es erste Versprechen aus dem Lebensmitteleinzelhandel, die Anzahl an Eiern ohne Kükentöten zu erhöhen. Das heißt, es gibt zum Beispiel schon LEHs, die in diesem Jahr, also in 2021, schon ihr Sortiment im Frischeibereich auf ohne Kükentöten komplett umgestellt haben, obwohl das Gesetz eigentlich ja erst nächstes Jahr in Kraft tritt und auch die Vermarktung von Eiern mit Kükentöten theoretisch noch legal ist, denn der Import von Eiern mit Kükentöten ist ja weiterhin erlaubt. Also dieses Versprechen, das wir aus dem Lebensmitteleinzelhandel sehen, hat eigentlich einen viel, viel größeren Effekt auf die Branche, als es alleine das Gesetz hat. Wir haben also jetzt einen zunehmenden Umschwung auf ohne Kükentöten in den Regalen und auch das hat natürlich einen Effekt auf die Eierindustrie, da natürlich auch immer mehr Ware zur Verfügung steht an Industrieeiern ohne Kükentöten. Die große Frage, die sich nun stellt, ist natürlich, wie schafft der Einzelhandel, wie schafft die Branche es, diesen Ausstieg aus dem Kükentöten zu realisieren und diese Mengen, von denen wir gerade gesprochen haben, auch im Supermarktregal zu realisieren. Und aktuell haben wir da hauptsächlich 3 Verfahren zur Verfügung, mit deren Hilfe wir eben uns auf diesen Weg begeben können. Das ist zunächst einmal das Zweinutzungshuhn. Beim Zweinutzungshuhn ist es so, dass wir eine Rasse verwenden, bei der die weiblichen Tiere eine adäquate Legeleistung aufweisen und die männlichen Tiere sich zum Mästen eignen. Allerdings ist es so, dass die Legeleistung der weiblichen Tiere deutlich unter der von den reinen Legerassen liegt und die Mastleistung oder die Effizienz in der Mast der männlichen Tiere auch nicht vergleichbar zu den Mastrassen ist, also ebenfalls darunter liegt bzw. länger dauert. Die Bruderhahnmast daneben ist ein Verfahren, wo schlichtweg die männlichen Tiere ebenfalls mit aufgezogen werden. Hier haben wir, wie eingangs schon beschrieben, eben den Fall, dass die männlichen Tiere in der Mast eben nicht so effizient sind. Sprich, sie verbrauchen natürlich deutlich mehr Futtermittel, was eben ein Fragezeichen auch an die Wirtschaftlichkeit bzw. an die Nachhaltigkeit setzt.
Beim dritten Verfahren sprechen wir eigentlich von mehreren Verfahren der Geschlechtsbestimmung im Brutei. Da geht es darum, eben frühzeitig im Ei zu erkennen, welches Geschlecht das jeweils befruchtete Ei hat. Da gibt es derzeit einige Verfahren bereits am Markt bzw. in der Entwicklung in Deutschland, im europäischen Ausland, aber auch international. Wir von Respekt verstehen uns dabei als Dienstleister, der Verfahren zur Geschlechtsbestimmung im Brutei anbietet, und wir setzen dabei vor allem auf das Select-Verfahren. Das Select-Verfahren ist ein Verfahren, bei dem wir mithilfe eines Markertests das Ei auf sein Geschlecht untersuchen können. Dabei wird am 9. Bruttag mithilfe eines Lasers ein minimales Loch in die Eischale gebrannt. Wir sprechen hier von 0,3 mm Durchmesser, um im Anschluss eine ganz kleine Menge Allantois-Flüssigkeit, das ist sozusagen embryonaler Urin, zu entnehmen über ein Saugverfahren. Das ist also ein non-invasives Verfahren. Und diese Flüssigkeit können wir dann eben über den Markertest auf das Hormon Östronsulfat analysieren. Das heißt, wir entnehmen die Probe, geben sie auf eine Probenplatte und können dann eben mit Hilfe dieser Markerflüssigkeit über einen Farbumschlag erkennen, ist das Hormon in einer entsprechenden Konzentration vorhanden oder nicht. Das Wichtige dabei ist, dass wir, wie schon erwähnt, die ganze Analytik am 9. Tag vornehmen können. Wir sind damit also das erste praxistaugliche und massentaugliche Verfahren am Markt, was diese frühzeitige Bestimmung kann. Es ist ein non-invasives Verfahren und wir sind aktuell in der Lage, ein Brutei pro Sekunde auf das Geschlecht hin zu bestimmen. Um Ihnen das Ganze visuell auch etwas näher zu bringen, haben wir einen kleinen Film mitgebracht, den ich jetzt etwas kommentieren werde. Sie sehen als nächstes unsere derzeitige Maschine, den Select Circuit, hier im Bilde, der von unseren Kolleginnen eben mit Eiern befüllt wird. Hier werden die Eier von einem Saugarm eben in die Maschine eingesetzt und zum Laser gefahren. Der Laser brennt hier, wie beschrieben, dieses minimale Loch in die Eischale, und die Saugpipetten, wie Sie hier sehen können, entnehmen die Flüssigkeit. Dabei wird jede Probe direkt neben das Ei positioniert und am Ende eben auf eine Platte gesammelt gesetzt, sodass man hinterher akkurat natürlich die Proben zuweisen kann. Hier sehen Sie das Loch in der Mitte, das ist die Größe des Lochs. Der nächste Schritt ist die Analytik im Labor. Hier werden die Proben, wie schon beschrieben, mit einem Marker versetzt. Hier sehen Sie das eben in einem Pipettierverfahren. Sie können auch ganz schön den Farbumschlag beobachten. Dieser wiederum wird dann über ein optisches Verfahren analysiert und wir können eben genau anhand dieses Farbumschlags erkennen, wie hoch der Hormonanteil in diesen Flüssigkeitsproben ist. Hinterher wissen wir, welches Ei welchen Hormongehalt hat und entsprechend welches Geschlecht, sodass wir das anschließend in eine Sortiermaschine geben. Und Sie können hier ganz gut erkennen, wir haben männliche und weibliche, das heißt nur die weiblichen Eier werden raussortiert. Für die männlichen Bruteier wird der Brutprozess abgebrochen und diese werden dann einer weiteren Verarbeitung bzw. Verwendung zugeführt, indem sie zu Futtermittel verarbeitet werden. Wie Sie sehen, werden die weiblichen Bruteier nun dem Brutprozess wieder zugeführt. Um den 21. Bruttag herum schlüpfen dann nur noch weibliche Tiere, die wir eben dann ganz regulär in die existierenden Lieferketten weitergeben, also sprich zuerst in Aufzuchtbetriebe und dann in die Legebetriebe, wo diese Tiere dann, wir nennen sie gerne Respekthennen, eben Respekteier legen bzw. Eier mit dem Mehrwert ohne Küken töten. Der gerade gezeigte Select Circuit wird natürlich von uns jetzt regelmäßig eingesetzt. Insgesamt kann man sagen, die Respekt GmbH, die gibt es seit 2019, aber das Verfahren ist natürlich in der Forschung von Select schon wesentlich länger bestehend. Wir arbeiten heute mit rund 16 Packstellen in Deutschland, den Niederlanden, Frankreich und der Schweiz. Bis jetzt konnten wir 4 Millionen Legehennen durch das Select-Verfahren vom Kükentöten befreien. Diese haben also mittlerweile schon um die 1,2 Milliarden sogenannte Respekteier gelegt, also Eier ohne Kükentöten, dank unserem Verfahren.
Damit auch der Kunde versteht, was dahinter steckt, haben wir ein eigenes Respekt-Herzsiegel ins Leben gerufen. Dieses Herzsiegel gibt es jetzt in verschiedenen Sprachen für die entsprechenden Länder, um die Kommunikation zum Kunden sehr deutlich und direkt zu machen, damit dieser direkt einordnen kann, was ist der Mehrwert für dieses Produkt und die Kaufentscheidung natürlich auch zu vereinfachen. Zusätzlich gibt es auf dem Ei nach Wunsch auch noch einen Stempel, sodass auch beim Öffnen der Verpackung dem Kunden direkt verdeutlicht wird, dass es sich hier um ein besonderes Produkt handelt. Die Eier mit dem Herzsiegel gibt es in diversen Lebensmitteleinzelhändlern in den besagten Ländern momentan in den Regalen. Und natürlich hilft das Ganze auch in dem Übergang zu ohne Küken töten für die Einzelhändler, dass wir hier eine Marketingstrategie als Begleitung haben und eben das Herzsiegel als sehr, sehr deutlich darstellen. Zusätzlich muss auch betont werden, dass es sich hier natürlich nicht nur um ein Label handelt, sondern da steckt wesentlich mehr dahinter, nämlich eine Lieferkettenverifizierung. Wir haben also mehr als nur die Geschlechtsbestimmung im Brutei, sondern eben auch die Sicherheit, dass am Ende auch nur das im Produkt ist, was wir versprechen, nämlich ohne Küken töten. Das Ganze wird realisiert, indem wir mit den gesamten Systempartnern Anforderungen definieren, die diese einhalten müssen und indem wir auch kontrollieren und Besuche abstatten. Man sieht hier auf dem Fließdiagramm noch mal ein bisschen, wie unser Businessmodell und unsere Lieferkettenstrukturen funktionieren. Wir stehen also mit dem Select-Verfahren als Respekt ganz am Anfang der Lieferkette, machen also die Geschlechtsbestimmung im Brutei, entweder in unserem Respekt Sexing Center oder auch in Drittbrütereien. Hier wird also am 9. Bruttag das Select-Verfahren angewendet, die Geschlechtsbestimmung durchgeführt. Die männlichen Bruteier gelangen an ein Futtermittelwerk und die weiblichen Bruteier werden an die kooperierende Brüterei gesendet. Diese brüten wie gewohnt, haben aber natürlich nur die Hälfte der Bruteier, weil sie nur weibliche Bruteier halten. Danach findet die Struktur statt wie bekannt. Die weiblichen Küken kommen an einen Aufzuchtbetrieb. Der Aufzuchtbetrieb liefert die Junghennen an einen Legehennenbetrieb. Und die Legehennen fangen an, Eier zu legen. Aber das sind natürlich nicht irgendwelche Eier, sondern das sind unsere Respekteier. Die Packstellen kommen als nächstes, sie nehmen also die Respekteier an. Und hier handelt es sich also um unsere direkten Vertragspartner. Die Packstellen sind diejenigen, die uns eine Lizenz pro Respekt-Legehenne bezahlen und damit die Geschlechtsbestimmung finanzieren. Es kam also vorher zu keinen Mehrpreisen innerhalb der Lieferkette durch die Geschlechtsbestimmung. Alleine die Lizenz gegenüber der Packstellen finanziert also diesen Mehrwert. Die Packstelle hat dann die Wahl, nach Qualitäten zu unterscheiden und die Frischeier in Umkartons, also in KVPs zu setzen, wo das Respekt-Herzsiegel drauf ist und diese Frischeier gelangen dann direkt in den Einzelhandel. Natürlich parallel auch die Lieferkette für die Eiindustrie. Das heißt, die B-Ware oder auch saisonale Übermengen kommen natürlich an Aufschlagewerke. Auch hier haben wir Lieferkettenpartner, die unsere Anforderungen erfüllen und die Respekteier segregiert zu Eiprodukten weiterverarbeiten. Im nächsten Schritt werden diese Respekt-Ei-Produkte an Lebensmittelproduzenten gesendet und weiterverarbeitet. Auch hier gibt es eben die Möglichkeit, dass der Lebensmittelproduzent ausschließlich Respekteier nutzt, um seine Produkte wie Nudeln und Muffins, Eierlikör, Mayonnaise etc. auf ohne Küken töten umzustellen. Auch hier natürlich in Verbindung mit dem Respekt-Herzsiegel, wenn das gewünscht ist. Wir sehen, dass es natürlich am Anfang erstmal um das Umstellen der Frischeier ging. Das heißt, das Kükentöten im Frischeisortiment zu beenden. Aber natürlich haben wir jetzt eine Entwicklung in der Eiproduktion. Das heißt, das Thema Lebensmittel ohne Kükentöten ist momentan absolut im Fokus. Das Eierregal ist quasi abgehakt. Hier haben die meisten LEHs den Übergang schon geschafft oder sind in der Finalisierung. Bei den Eiprodukten geht es jetzt eigentlich erst richtig los. Das heißt, wir bei Respekt merken ein zunehmendes Interesse von der Eiindustrie, das Kükentöten zu beenden und Produkte umzustellen. Natürlich freuen wir uns sehr über diese Entwicklung und stehen hier sehr kooperativ zur Verfügung und bereit, sie zu unterstützen. Eine Kooperation mit Respekt, um das Kükentöten bei den Lebensmitteln zu beenden, bedeutet, dass keine zusätzlichen Kosten für die Nutzung des Herzsiegels anfallen. Zusätzlich können Sie sicher sein, dass auch die Eier, die verwendet werden, ausschließlich Respekteier sind, also durch unsere Lieferkettenverifizierung kontrolliert wurden.
Dabei handelt es sich natürlich nicht um irgendwelche Eier ohne Kükentöten, sondern eben nur aufgrund von 2 verschiedenen Lösungen. Entweder einer Geschlechtsbestimmung im Brutei am 9. Bruttag durch das Select-Verfahren, also ein non-invasives Verfahren, und oder durch eine Bruderhahnmast nach den strengen Respektanforderungen. Dieser Übergangsprozess, das Kükentöten in der Lebensmittelindustrie zu beenden, wird ungefähr 1 bis 2 Jahre dauern. Das heißt, jetzt gerade findet dieser Change-Prozess statt. Sie haben also die Möglichkeit, heute einer der Ersten noch zu sein, die das Kükentöten in ihren Lieferketten abschaffen. Wir als Respekt stehen hier als Kooperationspartner für Sie zur Verfügung, die sicherste Methode zu wählen, das Kükentöten zu beenden, denn hier haben Sie eine sichere Lieferkette, ein non-invasives Verfahren und das am frühestmöglichen Zeitpunkt heute in der Praxis.